Katharina, ich will dich überhören lassen. Aber ich will, dass du glücklich wirst. Und wenn du das nicht kannst, ohne Kind... ...dann werde ich der falsche Mann für dich. Ich geb dich nicht auf. Für nichts. Wir haben uns getrennt. Wo du bleibst, sag mir, wo es bleibt. Aber ich liebe dich. Aber mein Wunsch nach einer eigenen Kind ist einfach größer.